Lieder eines Lumpen. Als ich ein kleiner Bube war, war ich ein kleiner Lump. Zigarren rauchte ich heimlich schon, trank auch schon Bier auf Pump. Zur Hose hing das Hemd heraus, die Stiefel lief ich krumm und statt zur Schule hinzugehen, strich ich im Wald herum. Wie habe ich's doch seit jener Zeit so herrlich weit gebracht? Die Zeit hat aus dem kleinen Lump einen großen Lump gemacht. Der Mond und all die Sterne, die scheinen in der Nacht. Hinwiederum die Sonne bei Tag am Himmel lacht. Mit Sonne, Mond und Sternen bin ich schon lang vertraut. Sie scheinen durch den Ärmel mir auf die bloße Haut. Und was ich längst vermutet, das wird am Ende wahr. Ich krieg am Ellenbogen noch Sommersprossen gar. Ich hatte einmal 10 Gulden. Da dachte ich hin und her, was mit den schönen Gulden nun wohl zu machen wär. Ich dachte an meine Schulden, ich dachte ans Liebchen mein, ich dachte auch ans Studieren, das fiel zuletzt mir ein. Zum Lesen und Studieren, da muss man Bücher haben und jeder Manichäer ist auch ein Grobian. Und obendrein, das Liebchen fromm und gut, das quälte mich schon lange um einen neuen Hut. Was sollte ich ärmster machen? Ich wusste nicht aus noch ein. Im Wirtshaus an der Brucken, da schenkt man guten Wein. Im Wirtshaus an der Brucken saß ich den ganzen Tag. Ich saß wohl bis zum Abend und sann dem Dinge nach. Im Wirtshaus an der Brucken, da wird der Dümmste klug. Des Nachts um 23:30, da war ich klug genug. Des Nachts um 23:30 hub ich mich von der Bank und zahlte meine Zeche mit 10 Gulden blank. Ich zahlte meine Zeche, da war mein Beutel leer. Ich hatte einmal 10 Gulden, die habe ich jetzt nicht mehr. Im Karneval, da habe ich mich recht wohlfeil amüsiert, denn von Natur war ich ja schon fürtrefflich kostümiert. Bei Maskeraden konnte ich so passieren, frank und frei. Man meinte am Entree, dass ich Charaktermaske sei. Recht unverschämt war ich dazu noch gegen jedermann und habe aus manchem fremden Glas manch tiefen Zug getan. Darüber freuten sich die Leute und haben recht gelacht, dass ich den echten Lumpen so natürlich nachgemacht. Nur einen groben Kupferschmied, dem macht es kein Pläsier, dass ich aus seinem Glase trank. Er warf mich vor die Tür. Von einer alten Tante ward ich recht schön bedacht. Sie hat 500 Gulden beim Sterben mir vermacht. Die gute alte Tante. Fürwahr, ich wünschte sehr, ich hätte noch mehr der Tanten und hätte sie bald nicht mehr.
Ich bin einmal hinausspaziert, hinaus wohl vor die Stadt. Da kam es, dass ein Mädchen mir mein Herz gestohlen hat. Ihr Aug war blau, ihr Mund war rot, blondlockig war ihr Haar. Mir tat es in tiefster Seele weh, dass solch ein Lump ich war. Seit ich das liebe Mädchen sah, war ich wie umgewandt. Es hätte mich mein bester Freund wahrhaftig nicht gekannt. Ich trug fürwahr Glacé-Handschuh, Glanzstiefel, Chapeau-Clac. Vom feinsten Schnitt war das Gilet und magnifik der Frack. Vom Fuße war ich bis zum Kopf ein Stutzer, comme il faut. Ich war, was mancher andere ist, ein Lump inkognito. Was tat ich ihr zuliebe nicht? Zum ersten Mal im Leben habe ich mich neulich ihr zulieb auf einen Ball begeben. Sie sah wie eine Blume aus in ihren Krinolinen. Ich bin als schwarzer Käfer mir in meinem Frack erschienen. Für einen Käfer, welche Lust an einer Blume baumeln. Für mich, welch Glück an ihrer Brust im Tanz dahin zu taumeln. Doch ach, mein schönes Käferglück, das war von kurzer Dauer. Ein kläglich schnödes Missgeschick lag heimlich auf der Lauer. Denn weiß der Teufel, wie es geschah. Es war so glatt im Saale. Ich rutschte und so lag ich da rumsbums mit einem Male. An ihrem seidenen Gewand dachte ich mich noch zu halten. Ritsch, ratsch, da hielt ich in der Hand ein halbes Dutzend Falten. Sie floh entsetzt. Ich armer Tropf, ich meint, ich müsst versinken. Ich kratzte mir beschämt den Kopf und tät beiseite hinken. Den ganzen noblen Plunder, den soll der Teufel holen. Ein Leutnant von der Garde hat mein Liebchen mir gestohlen. Du neuer Hut, du neuer Frack, ihr müsst ins Pfandhaus wandern. Ich selber sitz im Wirtshaus nun, von einem Tag zum anderen. Ich sitz und trinke aus Verdruss und Ärger manchen Humpen. Die Lieb, die mich solid gemacht, die macht mich nun zum Lumpen. Und wem das Lied gefallen hat, der lasse sich nicht lumpen. Der mög dem Lumpen, der es sang, zum Dank einen Gulden pumpen.